Bei Barrique gibt es eine große Auswahl an Wein, losen Destillaten und Likören, losen Essigen und Ölen sowie verschiedenen Feinkostprodukten. Kennen Sie einen Ort, an dem Vielfalt, Genuss und entspanntes, kreatives Einkaufen sich in einer mediterranen Atmosphäre begegnen? Barrique – The Famous Art of Spirit. Wir bieten in unseren Geschäften Weine aus allen wichtigen Anbaugebieten der Welt an. Nutzen Sie unser Kistenangebot. Sechs Flaschen kaufen und sieben Flaschen genießen. Unsere Weine, Trend und Tradition. Bei uns ist für jeden etwas dabei. Vom unkomplizierten Wein für jeden Tag bis zu exklusiven Weinraritäten. Hier in unserer Filiale in Braunschweig dürfen Sie ein schönes Glas Wein zusammen mit einem Tapesteller in entspannter Atmosphäre genießen. In unserem Bistro können Sie Freunde treffen und die schönen Dinge des Lebens genießen. Wir freuen uns auf Sie. Ob Grappe, Rum, edle Brände oder hochwertige Liköre – für jeden Geschmack ist das Passende dabei. Gerne dürfen Sie unsere Produkte vor dem Kauf probieren. Wir finden für Sie das richtige Produkt und die richtige Flasche – ganz individuell. Schatzkammerweine, Sekt, Champagner und vieles mehr. Besuchen Sie unsere Whisky-Lounge. Einen kurzen Moment die Hektik des Alltags vergessen und in die Welt des Single-Malt-Whiskys abtauchen. Verschiedene Nudelsorten, aromatische Soßen, Chutneys, Schokoladenspezialitäten sowie viele andere Gaumenfreuden, von denen viele nach eigenen Rezepten in unserer Manufaktur in Großlobke hergestellt werden. Sie suchen freundliche und vor allem kompetente Beratung? Zum Beispiel das passende Öl zum Salat? Kein Problem. Bei uns finden Sie eine Vielzahl hochwertiger Essige und Öle. Seien Sie unser Gast. Wir freuen uns auf Sie. Wir freuen uns auf Sie.